Sabrina Kaufmann gibt schon seit 2011 Manga-Zeche-Kurse, seit 2016 auch online, auch do ihrer Zeit voraus. Sie schafft als unabhängig Mangaka und Zeichnerin, das soll ich vielleicht nicht vergessen. Sie hat Kannerbücher illustriert vom Jeff Herr, vom Sven Wohl, vom Henri Losch, Science-Fiction-Romane vom Claude Pfeiffer, aber auch Mährescher, im Moment, den auch an dieser Erzählung vielleicht wichtig geht, Mährescher von den Brüder Grimm oder vom Hans Christian Andersen. Sie ist aber heute zu Lützeburg natürlich für und allem als Mangaka bekannt, diese auch schon ausgestaltet, zum Beispiel zu Daverding am Allen Stadthaus, und natürlich an ihren Manga-Reihen, Exterei oder 3 Sweet Pleasure. Was vielleicht 2 Sachen, die für die heutigen Erzählung oder Geschichte nicht unwichtig sind. Mit Ordalium gibt es schon ein schwarz-weiß Manga. An diesem Kontext auch nicht unwichtig, schon ein kleinen Exkurs an die Geschichte, nämlich Memories of the Chateau durchspielt, die gezeichnet wurden. Der Jean Resch ist viele bekannt als Direktor vom Kulturhaus ob der Schmelz, als Organisateur von der Fête de la Musique an dem keltischen Musikfestival Celtic, mehr an der BD-Szene als hier in Ochtoheim, Jahr für Jahr, als Festival zu kontern, immer dich mit Indigenen, mit denen auch schon seit 2009 zusammen schafft. Das ist schon ein richtig gut Koppel. Oh ja. Das Sonic-Comiken hat gemacht, je mit einer CD, mit Lieder von der Musikband Dreamcatcher, die der Jean Resch auch mit begründet hat. Wir erinnern auch schon Geschichtskomiken. Das ist interessant, dass es immer schon Jahre mit Geschichtskomiken gefangen an der Diedlinger Geschichte, auch mit Indigenen gemacht. Auch du hast vielleicht schon besonders 2012 Kruder Dauphins den Lützeburger Buchpreis an der Kategorie Kanner Ajourendliteratur. An 3 Jahren Drop hat er direkt einen Drop gesagt, nämlich zur Wahl von Kruder Nies, ein Preis, das kann ja für den 3. Band von der Dreamcatcher-Reihe. Was vielleicht manche Leute aus dem Mann bekannt ist, dass der Jean Resch und der Lucien Tschuga ein Zeitchen an derselben Agence de Communication Comet geschafft haben. Das war so gut am selbesten Büro an, das muss ich sowieso so, und die Agence ist auch so etwas wie ein kleiner Pépinière von der Lützeburger Comic-Szene. Vielleicht echt froh und dich, Jean Resch, ein ganz einfach die Geschichte rund um den Kavalleriekapitän Charles Dief, den aus seinem Tableau rausspringt am Palais während einer Visite von der Protagonistin, wenn sie nicht gerade Vorbild oder das vielleicht streamt. Worum es geht, an für was den Kavalleriekapitän rauswählen? Wo wir angefangen haben, darüber nachzudenken, wo wir wollten hingehen mit der Geschichte. Da war den Palais, war ein bisschen so die Sagen umworben, die Beiligkeit, die wir wollten angreifen. Und wir waren wirklich auf der Sicht noch etwas Extras. Ich hatte Sabrina sehr wirklich studiert. Ich wollte mich auf Hart anlassen. Ich wollte nicht an Mengwälder ranzwingen. Ich wollte wirklich etwas schreiben, was auch passen, ob das, was hat möchte. Und du hast mal so ein bisschen noch einen Appell lanciert an dem Jungblut, weil so live und da ist auch gefedert mit Geschichten, die man zum Teil eben auch an einer Geschichte auflesen lassen. Und die dort nicht mich immens markiert, dann dort man am Anfang den Ausstoß gehen für die dort Geschichte, ja, also die Großgeschichte zu schreiben, wo dann noch der Scharl dran ist. Ich bin froh. Was hat dich und der Geschichte markiert? Und da kommen wir nur auf das Verhältnis von der Klänge, von den Geschichten, von den Anekdoten zu der großen Geschichte. Das ist ganz einfach. Also viele von meinen Lieder schreiben ich immer über, also ganz gerne auch über den, die lebt, die unerregt ist, weißt du, den Amour impossible, das fatal, so Lieder bei Barbara Fades Away oder so, kennt das auch immer das Thema, wo zwei, die zu nie gehören, nicht zu nie fanden oder also nie gerappt gehen oder so. Also das ist schon ein Thema, was mich ja, immer begleitet. Und das hat mir ganz gut gefallen, weil das wirklich eine dramatische Geschichte ist, noch eine traurige Geschichte ist. Und ich wollte unbedingt eine Liebesgeschichte schreiben an einem Comic, weil man die kann ich das nicht machen. Ja. Mit zwei Husch schon eine Liebesgeschichte. Ja.
Das ist tatsächlich eine Liebesgeschichte, das ist nicht die einzige insgesamt an diesem Band. Wir kommen noch nun nach ein Keier zu schwätzen. Mit das sind immer eine Liebesgeschichte, das auch so eine Geschichte über die Geschichte von Lützeburg. Und zwar angefangen am 16. Jahrhundert, 1554 als ein Datum, 1684 das Bombardierung von der Festung, 1795 eine spannende Geschichte im Steyre bezuelen, an dem Christine de Vils, an Donau auch nicht, der Wolle mehr einen dynastischen Wolle. Es gouf also eine Berodung von der Historikerin Marie-Paul Jungblut, meng froh ist, gouf doch so eine Berodung über durch Geschichtsvorstellungen oder wenn an dem in Delien möchte, über eng lebt, die du nur über weil 4 Jahrhunderte geht, weil Leute vielleicht vergleichbar sind, könnte natürlich auch zu enger, so einheitlicher Geschichte von Lützeburg, die so weit zurückgreift an 15. Jahrhundert. Das. Also ich spiele immens gerne mit Realität, mit Fiktion. Das würde ich auch gut am Alex Antoine gefallen an Didlinger Geschichte gemerkt. Da hat sich prätiert für auch ein bisschen an die Richtung zu gehen, was auch war, dass eben wie soll so ein Gebäude sollte gewohnt gehen, das nicht nur der Palle gewesen, du auch mal ein wo ganz interessant dabei ist etwa für den Hotel de Ville. Rundherum sind noch Sachen geschieht, wie auch wir hatten einen Großbrand an dem Quartier an als Didlinger habe ich damals Stadt entdeckt, dann noch die Geschichte von der Stadt, das waren die Sachen an eine schöne Geschichte gerne von Menschen, von einfachen Menschen. Und das begleitet mich immer an all dem, was ich schreibe. Und das war einfach flott für du mal da rundherum zu jonglieren, an noch Referenzen zu machen, wie die verstoppten Schatz, also du den dann so wir hatten als kleine Schatzinsel dran, wir hatten als Schlurch dran und so weiter. Und das das fand ich möchte immer mir interessant für nicht nur so auf engem Lehr zu schaffen, mir auf 2, 3. Voilà, Sabrina, ich wollte einfach ein bisschen über Technik frohen, wie das die Planchen zusammen gestaltet hast. Weil das mir aufgefallen, dass Elemente aus der virtuellen Visite vom Palais vom Luxembourg City Tourist Office angebaut sind. Weil ich immens interessant fand, für die als Hintergrund zu machen, weil so von der Linz hier ein bisschen verzu sind, das gibt dem Ganzen einen dramhaften Charakter, eben über die Bildung vom Plan. Wem sind Idee war, für mit dem Material zu schaffen? Ma usecht war vu so normalweis zechen immer alles traditionell mat der Hand. Me hat awer fund beim Palais do wär awer wichtig, dats ma wirklich gesinn, dats man tatsächlich an dem Palais do sinn. An ich mein, du waren soviel Detailer, dats die man schwierig war fir dat dewe so ganz realistisch halt dem Raum ze zechnen. An lesen vu immens viel koreanisch Webtoons. An du hunsch gemerkt, dass immens viel Zechner dadurch machen, dass sie am Funk wirklich realistisch Fotoen holen an déi halt de Licht umwandeln an déi da direkt Materialbilder abbauen. An du hast mal gedacht, okay, dat wär mal enke flott, da einfach Taste mal digital umzusteigen an mal gucken einfach, wie kann ich das kombinieren. Und das wirklich so, also Skizzen, die sind am Anfang alle gute gemacht mit der Hand. Und dann habe ich mir am Anfang wirklich mit der Visitidee vom Palais geholt, um zu gucken, okay, wenn der Personage da hinein könnt, dann habe ich die dort dafür. Und dann kann ich das so machen. Und das ist halt eben so, dass die 2 Elemente kombiniert sind. Weil ich meine, wie das der Charles immer von Bild zu Bild springt, war doch immens wichtig, halt eben, dass sie wirklich Raum erkennt, wer war an dem Bild dran, wer sind Kleider, wer ist der Winkel und so. Dafür war schon etwas, was relativ wichtig war. Ja, das Du kann noch vielleicht dem LCTO viel Merci so, das heißt ganz gut unterstützt hun, weil COVID-19 bedingt konnte man die Foto nicht selber machen gehen an da het ganz spannend gewählt wir müssen ganz einer derweis zurückgreifen an du man wirklich eine flotte Unterstützung kriegt vom LCTO gut noch in der Leben okay aus dem Palais aus dem anderen Palais an das auch flott viel zu merken wann dann unterstützt geht bei so einer flotte Aventur.